Willkommen zum neuen Video. Ich habe euch auf Insta nach ganz vielen Videoideen gefragt, weil es mich einfach wundergenommen hat. Und mega viele haben auch gewünscht, dass ich wieder mal ein 10-Arten-Video mache. Und da habe ich gedacht, ja, warum nicht? Und ja, jetzt habe ich wieder mal ein 10-Arten-Video gemacht. Und falls ihr euch fragt, wieso ich nicht im Zimmer bin, ich habe irgendwie einfach keine Lust gehabt, um meine Karre im Zimmer aufzustellen. Genau. Ah ja, ich kann mir eigentlich gerade noch auf Instagram folgen, da unten irgendwo. Dann verpasst ihr meine Stories nicht. Und für die, die es noch nicht mitbekommen haben, was im Titel steht, ich habe 10 Arten von Lehrern nachgemacht und es gibt auch viele Lehrer, praktisch alle von denen habe ich selber auch oder habe ich schon mal gehabt oder sonst irgendwie so. Und ihr könnt ja auch mal in die Kommentare schreiben, ob ihr die Lehrer kennt. Genau, es nimmt mich noch wunder. Nehmt das Video, damit ich es einfach sage, nicht ernst, es ist überspitzt dargestellt und ich weiss, nicht jeder Lehrer hat eine Brille. Ich will echt gar nicht so viel, aber ich will mal sagen, ich wünsche euch viel Spaß! Der, der immer Mundgeruch hat. Sie, Frau Müller? Ja, irgendwie check ich die Aufgabe nicht. Also schau, wenn du ein X hast, dann musst du. Oh shit, Alter, die Mundgeruch. Oh. Entweder sollte ich seit 3 Wochen im Zähne putzt oder sie hat zum Morgen einen Sack voll Zwiebeln gefressen. Alter, was ist das? Ah, danke. Ja. Genau, und nachher hast du eben noch die, ja, genau. Die Steigung vom Dreieck. Ja. Der Strenge. Und darum ist die Erdanziehungskraft. Entschuldigung. Nathalie, du bist 67 Sekunden zu spät. Wieso? Entschuldigung, ich bin auf dem WC gewesen. Schau, dass du bitte das nächste Mal nicht mehr zu spät kommst, sonst gebe ich dir im Fall Abzug bei der nächsten Prüfung. Es geht also gar nicht, wirklich. Ist ja gut. Der mit dem nervigen Tick. Also, wenn ihr jetzt da a hoch 2 habt und a hoch 2 tun mit b hoch 2 addieren, dann gibt das c hoch 2. Und c hoch 2 gibt dann die Lösung von Pythagoras. Und das gibt dann die Seite vom gleichseitigen oder gleichschenkligen Dreieck, jedenfalls wenn es einen rechten Winkel hat. Und da habt ihr dann so mit Seite C, die ihr ausrechnen könnt. Nathalie, das war das letzte Mal, gell? Ja. Der Lieblingslehrer. Also, liebe Klasse, weil ihr jetzt ja mega Prüfungsstress habt und alles, was ich mega verstehe, habe ich mir gedacht, dass ich eigentlich heute könnte eine Filmstunde machen. Ich könnte nachher einen Film aussuchen. Ich habe noch Sachen mitgenommen, und zwar Chips und Gutzli, könnt ihr dann aufteilen und ja, dann machen wir es doch ein bisschen gemütlich. Ja. Geil! Ist ja voll geil. Dem, wo alles scheißegal ist. So, also. Heute könnt ihr einfach auch im Dossier weiterarbeiten und ja, in 10 Wochen habt ihr ja dann den Vortrag, den ihr dann auch noch machen könnt darüber oder so. Irgendwie so. Genau. Viel Spaß. Und der kennt jeder. So, guten Morgen, liebe Klasse. Heute haben wir einen Überraschungstest. Genau, das solltet ihr jetzt eigentlich können. Tönt doch bitte alle einen Platz suchen, damit ihr nicht abschreibt. Und könnt ihr bitte noch die Aufzüge, die ihr heute habt, das wäre der dreiseitige Aufsatz, auf den Pult legen und dann kann ich den einziehen. Genau. Viel Glück! Alter, ist das sein Scheiß Ernst? Wir haben schon letzte Woche die ganze Zeit Überraschungsprüfungen gehabt. Das Gefühl, wir haben echt nichts zu tun. Der, wo immer das Blatt abschlägt. So, ich tue jetzt noch schnell das Blatt verteilen und zwar über alle Regeln, die ihr wissen müsst. Danke. Der, wo alle Fragen beantwortet. Also ja, wenn ihr noch irgendwelche Fragen habt zu den Aufgaben, dann könnt ihr einfach mich fragen kommen. Es gibt keine dumme Fragen, darum fragt einfach. 12 Sekunden später. Sie, Frau Meier, wieso gibt es da hoch 7? Hä? Ist das jetzt gerade eine ernste Frage? Du, Nathalie, wir haben das Thema seit 3 Wochen und du solltest es jetzt langsam kapieren. Und so eine Frage dulde ich jetzt einfach nicht. Das ist so eine blöde Frage. Du musst jetzt einfach, das sagst du mir wirklich, das checkt sogar ein Drittklässler. Nein, sorry. Nein, sorry. Bruh. Okay, merci. Der, wo alles theatralisch macht. Wisst ihr, wir sind ja beim Russland-Feldzug und die Franzosen, die haben so keine Chance mehr gehabt. Die Russen sind von hinten gekommen. Mit Rössli und all dem. Und die haben wollen über die Brücke stürzen und die haben keine Chance mehr gehabt. Gar nicht, die sind vertrampelt worden. Und die haben einfach keine Chance mehr gehabt. Es war so kalt gewesen, so im Winter. Und sie haben Hunger gehabt und dann sind sie ab der Brücke gefallen. Und sie haben so keine Chance mehr gehabt. Und es war so eine schlimme Zeit gewesen, wirklich, wirklich. Der, wo so richtig den Arsch ins Gesicht hebt, wenn er am Nachbar etwas erklärt. Sie, Frau Weber, können Sie mir kurz helfen? Ja. Also du musst da, bei dieser Aufgabe musst du da x auflösen und wenn du da x hast, dann kannst du nachher da zu y kommen. Genau. Kannst du kurz schauen, ob ich scharf bin? Es erkennt mich eben nicht. Umdrücken. Du bist die Erziehungskraft. Erziehungskraft? Erdanziehungskraft. Kannst du dann eben so gleich auflösen und dann kannst du nachher dann. Das sieht scharf aus. Und das gibt dann die Lösung vom rechteckigen Dreieck von der Seite. Genau. Nicht rechteckig, rechtwinklig. Bin ich scharf? Du bist immer scharf. Wirklich, wirklich. Oh, scheiß Bart. Hallo? Nein, warte. Entschuldigung. Nein, was ist das für ein Lachen gewesen? Da sind alle meine Matheblätter voll gesabbert. Das war's. Oh. Aber die Berge juckt wirklich mega fest. Schreibt doch mal in die Kommentare, welche von diesen Arten Lehrer ihr kennt. Das nimmt mich mega wunder und es gibt sicher irgendjemanden, den ihr erkannt habt. Genau. Wer hat das Haar? Ich. Gebt doch einen Daumen nach oben, wenn euch das Video gefallen hat, weil dann sehe ich, dass es euch gefallen hat und dann kann ich vielleicht ja noch mal so ein Video machen von 10 Arten von, weil mir macht es eigentlich mega Spass, um das zu drehen. Und ganz wichtig, abonniert mich auf YouTube, wenn ihr kein Video mehr von mir wollt verpassen und den Glocke aktivieren, damit ihr eine Benachrichtigung bekommt. Am Sonntag 14:00, genau. Ja, dann würde ich sagen, ist das mit dem Video. Dann bis am nächsten Sonntag. Tschüss!